ist es, Mensch zu sein in dieser Zeit, wo Herzen sich verschließen und das Leid sich verbreitet. Doch tief in uns brennt noch ein Feuer so klar. Die Liebe und Hoffnung, sie sind immer da. Mensch sei Mensch, oh Mensch, der fühlt und versteht, der sich nicht verbirgt, wenn die Wahrheit vergeht. Nicht nur zu leben, sondern auch zu sehen, dass wir alle verbunden auf dieser Welt stehen. Wir tragen so viele Lasten in uns allein, doch in der Gemeinschaft kann Heilung sein. Wenn wir einander die Hände festreichen, können wir die Schatten der Dunkelheit weichen. Mensch sei Mensch, oh Mensch.